Hallo, ich darf euch heute den Soundmover vorstellen. Eine eigene Entwicklung. Es handelt sich hier um einen MIDI-Controller, in dem ein Ultraschallsensor eingebaut ist. Diese beiden Augen, das ist der Ultraschallsensor. Und der Soundmover verbindet sich über Bluetooth mit dem iPad. Und er kann jetzt hier verschiedene Skalen anspielen. So, ich mache das mal vor. Ich habe jetzt hier die Blues-Skala eingestellt. Dazu hole ich hier diese Fingerblade. Nun, der Soundmover hat auch noch eine zusätzliche Funktion. Er kann nämlich jedes elektrische Gerät anschalten. Ich führe das mal hier mit einem Föhn vor. Ja, der Soundmover kann auf jeden handelsüblichen Mikrofonständer montiert werden. Dazu gibt es hier eine Halterung, die dann auf den Mikrofonständer geschraubt wird. Dann kann der Soundmover aufgestellt